Oh mein Gott, ich bin wieder da, ich bin wieder da, lalalalala, ich bin wieder da, lalalalala, ab in den Keller her, zu der scheiß bekloppten Hüste. Oh yeah, lalalalala, lalalalala, da hab ich alles, auf in die Wüste, okay, ein Stern in der Kiste, hm, der ist nicht in der Pyramide, auch nicht da, WTF. Vielleicht ist das der 8-rote Münzen-Stern, wer weiß. Ah, vielleicht in der Kiste. Naja, bestimmt nicht. Hä? Mach kaputt. Hm. Es ist nicht die Kiste. WTF. So. Acht-rote Münzen sammle ich jetzt mal. Darf ich das Epic Fail nennen? Ach. Come on. Achso. Ja, ich weiß glaube ich schon, welcher Stern das ist. Aber ich mach lieber den 8-rote Münzen-Stern, weil der ist mir ein bisschen nervig in dieser Welt. Warum nehm ich eigentlich das Spiel auf und nicht die N64-Version? I don't know. Die macht mir ein bisschen mehr Spaß, glaube ich. Wenn das hier als Grund akzeptiert wird. Ah. Du-du-du-du-dun. Bleibst du mal stehen? Geht doch. Oh, perfekt drüber gesprungen. Ey, what the fuck? Okay, nochmal. Ich wollte gerade sagen, wir haben die Läben nicht unten angezeigt. Let's go. So... Mann, dieser blöde Goomba. Bleib doch einfach mal stehen, ey. Komm schon, bitte kein Fail. Kein Fail, kein Fail. Hurra, Enkel. Wirklich, check das Spiel, nachdem ich einen Cut mache. Rote Münzen gehören mir. Rote Münzen. Rote Münzen. Ich hasse diese Aufgabe hier am Meistern. Äh, es ist nicht wahr. Komm, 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 komm. Arschloch. Teleportation, bitte. Oh mein Gott, was für eine Drehung. Oh, ich bin so gut. Äh. Letztrote Münze war wo? Oh, ja. What the heck? Ah, Mama. Rote Münze. Komm, her. Da-da-da-daa-au. Oh, ja. Da-da-da-daa-au. Oh, mein Gott. So. 100 Münzen-Time. Aua. Missgeburt Komm bloß her Danke Aua Du Ätzne Missgeburt Bleib still Du Ebenso Ah Komm mehr, ich töte dich Aua Sag ich doch Komm zu ihr, ja, er kommt hier hin Na da Danke Ich werde den anderen Weg Gut Ich hoffe das klappt Danke Danke Idiot Verpiss dich Nein, die blaue Münze Mann, lande, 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 lande Ach Du Missgeburt Ach Ach Du Missgeburt Du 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 Du